1998 großer Lauschangriff dafür. Heißt Polizei in deinem Wohnzimmer. 1999 Vorratsdatenspeicherung dafür. Heißt jeder Anruf von dir 6 Monate gespeichert. 2000 BKA-Gesetz mit Bundestrojaner dafür. Heißt Behörden auf deinem Computer. April 2026 Einwanderung der Vorratsdaten treibt er als Kanzler an. Heißt jeder Klick von dir wird länger gespeichert. 4 alltägliche Momente, alle 4 heute mitgehört, gespeichert, durchsucht, archiviert. Eine Stimme 4-mal ja. In wenigen Minuten zeige ich Ihnen, wie aus weniger Staat Überwachung wird. Tipp: Nicht über Eigenverantwortung, über Ihren Daten. Da hört einer mit. Glaub nicht, was Sie versprechen, schau, was Sie abgestimmt haben. Heute Friedrich Merz. Das Schlimme ist nicht nur, dass Daten gespeichert werden. Das Schlimme ist das Gefühl. Du kannst nicht dagegen tun. Du wirst nicht gefragt, du wirst nicht informiert, du wirst nur verwaltet. Und du verhältst dich schon jetzt anders. Du flüsterst am Telefon, du löschst deine Suchhistorie. Du sagst nicht mehr, was du denkst. Du zensierst dich selbst sogar zu Hause. Am 14. Mai 2025 erste Regierungserklärung als Kanzler. Friedrich Merz, Zitat: Es reicht nicht, immer nach mehr Staat zu rufen, nach mehr Subventionen hier oder Sozialleistungen dort. Was heißt das? Wenn du krank wirst, Eigenverantwortung. Wenn du arm wirst, Eigenverantwortung. Wenn du alt wirst, Eigenverantwortung. Wenn du überwacht wirst, plötzlich Gemeinschaftsaufgabe. Am 12. März 2026 BKA-Festival in Wiesbaden. Derselbe Mann, Zitat: Die Erweiterung der Instrumentariums der Sicherheitsbehörde ist keine Bedrohung der Freiheitsrechte. Sie gilt gerade dem Schutz dieser Rechte. Was heißt das auf Deutsch überhaupt? Wer dich beobachtet, schützt dich, wer dich schützt, macht dich frei. So sagt es Merz. Aber Freiheit ist nicht nur wählen zu dürfen, Freiheit ist auch unbeobachtet sprechen zu können. Mit deiner Familie, mit deinem Arzt, mit deinen Kollegen. Was heißt das? Wer beobachtet wird, verhält sich anders. Das ist nicht das Risiko, das ist das Ziel. Angst macht Menschen leise, Angst macht Menschen vorsichtiger, Angst macht Menschen gehorsamer. Und genau deshalb ist Überwachung nie nur Technik. Überwachung verändert Verhalten. 2 Reden, eine Person, 2 Maßstäbe. Weniger Staat bei der Krankenkasse, mehr Staat im Wohnzimmer. Erinnerst du dich noch, wie es war? Ein offenes Wort, ohne sofort verurteilt zu werden? Heute fühlt sich's an, als würde immer jemand mithören. Aber das ist nicht neu. Es hat nun einen anderen Namen. Im 19. Jahrhundert hieß es Nachtwächter. Tagsüber waren sie unsichtbar, nachts hörten sie an den Türen, was die Bürger sprachen. Damals nannte man das öffentliche Sicherheit, heute das musst du selbst entscheiden. Im Bundestag gibt es 2 Arten, sichtbar zu werden: die Rede und die Abstimmung. Die Rede produziert Aufmerksamkeit, gefilmt viral, die Abstimmung produziert Verbindlichkeit, namentlich in der Akte für immer. Das ist kein Widerspruch mehr, das ist ein System. Friedrich Merz spricht von Freiheit, aber Freiheit ohne Privatheit ist nur ein Wort. Im Bundestagsprotokoll steht etwas anderes, 4-mal ja. Schau in der Akte nach, bundestag.de. Entscheide selbst, was das bedeutet. Du denkst, du bist die Einzige, die das beunruhigt? Bist du nicht. Viele fühlen genauso, sie sagen es nur nicht. Abonniere den Kanal, Glocke an, keine Akte zu verpassen.